Musik Hello, Arsenal London Fans! Ein Make-up alleine nur für die Gunners hier in meinem Gesicht. Just for you, sage ich dazu nur. Ich habe das wirklich mit Freude und Power gemacht und gemalt und kreiert. Viel Liebe reingesteckt mit dieser Strähne hier, die aus eurem eigenen Haar gemacht sein kann. Mit ein bisschen Haarkreide, ein bisschen Kreativität hinten. Zeig es nochmal von hinten. Einfach dranbleiben und zuschauen. Da bin ich. Hi! Okay. Die Gunners! Make-up für die Gunners. Ich würde gerne eine wehende Fahne. Draufmalen. Also ich male jetzt gerade mal mit so einem Lip Liner vor. Und danach malen wir das Ganze aber ganz professionell mit Faschingschminke nach. Das ist sozusagen mein roter Bleistift jetzt. Musik Jetzt haben wir einmal weiße, also ich, nicht wir. Ich habe weiße Faschingschminke. Mit der male ich jetzt schon mal den weißen Bereich weiß aus. Einmal weiß. Jetzt macht ihr direkt mit Rot weiter. Jetzt habt ihr schon meine Nägel gesehen. Die sind in so einem Bordeaux, Bordeaux-Rot. Könnt ihr das erkennen? Mit einem weißen Punkt. Musik Den Mast würde ich gern weiß machen. Huch! Ah! Verdammt! Das ist ja kein Problem. Jetzt nehme ich halt wieder Rot. Bam! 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 Fan-Fahne! Okay. Und jetzt ein Fan-Eyeshadow. Ein Fan-Augen. Mega. Direkt rot aufs bewegliche Lid. Rot sind die Augen schon mal. Und jetzt kommt weiß. Musik Jetzt nehmt ihr euch einen hautverträglichen Kleber. Mache ich mir mal so ein bisschen auf eine Fläche. Ich habe hier so ein kleines Schälchen. Und dann mache ich mal den Kleber rauf. Einen Q-Tip, den tucke ich mal kurz ein bisschen ins Wasser. So, dann geht ihr in den Kleber mit dem Q-Tip. Und macht den Kleber überall dahin, wo praktisch das Glitzer hin soll. Dann geht ihr mit der anderen Seite vom Q-Tip direkt ins Glitzer rein. Und tupft das dahin, wo es hin soll. Musik Jetzt habe ich hier einmal Lidschatten in weiß. Den benutze ich jetzt nochmal so ein bisschen zum Highlighten praktisch. Musik Ihr könnt natürlich die Lippen noch schön rot malen. Das verläuft dann so mit der Fahne zusammen. Werdet ihr jetzt sehen. Da könnt ihr dann wirklich den Lippleiner nehmen. Musik Ja und euer Fan-Make-up ist so schnell fertig. Und sieht einfach mal ziemlich auffällig aus, würde ich sagen. Die Augenbrauen würde ich nochmal ein bisschen dunkler betonen. Musik Und zu guter Letzt Wimperntusche. Musik Mit Kajal einfach nochmal auf der Wasserlinie entlang. Oben Nach innen Und unten Von innen und von außen Funny Make-up, Crazy Make-up, Fan-Make-up Ja, also die Haare. Musik Einmal das Haar zur Seite. Dann nehmt ihr euch eine schöne Strähne. Und ihr macht die Rot mit Haarkreide. Ins Wasser tunken, abteilen und einfach losmalen. Musik So, auf jeden Fall habt ihr ne coole Strähne. Kämt das einmal so ein bisschen durch. Dann Jetzt macht ihr euch hier praktisch eine Lücke. Nehmt eure Strähne Teilt die in zwei Und dreht die einfach mal so ein bisschen ein. Musik Einfach hochnehmen Und Sanft oben drüberlegen. Musik Und einfach auf der anderen Seite feststecken. Die andere Seite würde ich auch ein bisschen stützen mit einer Haarnadel. Dann fällt das nicht so leicht zurück, das Haar. Dann nehmt ihr euch ein paar weiße Zopfgummis. Und macht ganz schnell eine kleine Frisur. Hinten Nehmt einfach das Haar zusammen. Musik So, dann macht ihr euch ein kleines Loch. Musik Und dreht einmal euer Haar dorthin durch. So, dann macht euch noch ein Zopf. Musik Und dreht das Ganze noch einmal da durch. Musik Und noch ein. Musik Und dreht das wieder durch. Und zum Schluss nochmal ein. Musik Und den unteren genauso. Musik Vorne würde ich dann die Haare so ein bisschen auflockern. Alles. Haarspray fixieren. Musik Ihr könnt natürlich auch noch eine Sommbrille mit aufsetzen. Die wiederum in Rot oder in Weiß. Ich würde allerdings, wenn ihr weiß habt, eher weiß empfehlen, weil die rote Strähne dann noch mehr zur Geltung kommt, wenn nochmal was Weißes mit im Haar ist. Ein Ausdruck, ein Ausdruck, ein Ausdruck, ein Ausdruck starkes, wollte ich sagen. Fan Make-up für Arsene Landen in Rot-Weiß. Für eure Gunners. Und für Gunnersaurus. Der ist übrigens total süß. Many, many greetings to Gunnersaurus. Ja, wenn euch das Tutorial gefallen hat, dann lighten, lighten, teilen, teilen und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Super Super Bowl. Super, Super, Super Bowl, Super, Super Bowl, Super Bowl. Bye, eure Bani. Musik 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 Musik